Hallo und herzlich willkommen zurück bei How to Survive. So, in der letzten Folge war es schon dunkel, aber leider hat es ja wieder nicht gespeichert. Deswegen muss ich jetzt wieder von vorne machen. Aber komischerweise ist es jetzt noch nicht dunkel geworden. So. Brennen wir einfach bloß an und hauen ab. Die verrecken so oder so. Komm, fall um. Gut. So, ja, in der letzten Folge haben wir halt das Lagerfeuer angemacht für den... Ich weiß nicht, wie er nochmal hieß. Ich habe lange Zeit jetzt Pause gemacht, weil ich hatte keine Zeit, nicht mal am Wochenende. Es ging einfach nicht. Deswegen heute erst wieder eine neue Folge. So. Na, haut ab. Fall um. Du auch. Genau. So. So, wo müssen wir denn hin? Aha, Machete ist noch voll. Oh, langsam sehen wir, es wird dunkel. Müssen wir uns beeilen. Ich habe nämlich keine Lust im Dunkeln das zu machen wieder. Oder mindestens ein Feuer haben, wo ich meine Fackel wieder also mein Feuer will, meine Waffe wieder mit Feuer in Verbindung bringen kann. Das wäre jetzt nicht so verkehrt. Scheiße. So. Und hören wir uns erstmal das an. Kovacs Rules. Chapter 5. Bows and Arrows. The bow is the simplest distance weapon you can create. And the quietest. Select a flexible branch, then combine it with a reel of twine. For arrows, combine a wooden stick with your machete. Making arrows is easy, but getting them back is even easier. So always collect them after a fight, no matter where they are stuck. Aha, also Pfeil und Bogen bekommen wir jetzt von irgendwo. Oh nee. Verdammt. Verdammt. Müssen wir also doch erstmal töten hier. So. Stirb. So. Oh, wir sind ganz schön verletzt. Haben wir noch was? Haben wir noch was zu heilen? Scheiße. Was haben wir denn hier? Was war denn das jetzt hier? Aha. Kommen wir hier nicht rein? Doch. Können wir das wieder schließen? Ja. Erstmal Ruhe, erstmal gucken, was hier noch alles Schönes drin ist. Ah, hier kommt schon wieder einer. Verdammt! Und wir sind das erste Mal, ich glaube das erste Mal gestorben jetzt. Letzter Checkpoint. Ah, wenigstens hier. Hab ich schon das Feuer? Ne, hab ich noch nicht. Nehmen und weg. Weg. Will ich ihn lang? Okay, ich kann doch nicht hier lang gehen. Oh, verdammt nicht. Gut.
ab. Ich hoffe, ich gehe richtig. Ja, ich gehe richtig, Komm, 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 komm. Verreckt. Geht tot. Haut ab, ihr Mistviecher. Ah, verdammt. Ist das doch scheiße. Es ist doch scheiße. Es ist doch scheiße. Wieder hier. Woanders jetzt hier. Nehmen wir die Machete ausrüsten. So. Mist. Scheiße, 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 scheiße. Komm. Mach hin. Ich muss mal kurz gucken. Die Zeit. Ah, Mann. Gut. Nicht gesagt. Verschwindet. Komm, wir müssen das heute noch schaffen. In der Folge. Wenn nicht, ich mache dann gleich noch noch eine Folge. Bis wir es endlich wieder geschafft haben. Verdammt! Verdammt und zugenäht. Liegt hier nicht mehr. Wie ich einsammeln kann, um mich zu heilen. Irgendwo. Ah, Heilkraut. Heilen wir uns erstmal nochmal. So, sammeln wir das noch auf, das noch auf. Das hier. So. Warte mal, kann man das offline? Tatsächlich. Warum die ausgerechnet mir jetzt zu folgen, die blöden Wichser? Ja, diesmal können wir es schaffen. Diesmal könnten wir es schaffen. Komm, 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 komm. Lauf! Lauf! Lauf doch! Los, komm! Mal den quatschen nee, noch nicht. Ah, gut. Ganz dringend Machete ausrüsten. Oh. Endlich, wir haben es geschafft. Zwar halb tot, aber wir haben es geschafft. So, jetzt wollen wir mal sehen. Hä? Och man, ey. Verschwinde. Du auch. So, wollen wir mal sehen, was der hier will von uns. Ah, well done. I have to say, I didn't even think you survived.
Happy you proved me wrong, amigo. This can of gas should be enough to get us out of here. Shit. Look. There may be another survivor. Go see who it is. I'll prep the boat to take us to the air tanker. Don't worry. I'll be ready by the time you get back. So, wir haben die Mission abgeschlossen. Jetzt sollen wir nach unten so einen scheiß Überlebenden suchen. Alter. Fuck you. Wo soll der sein? Da oben. Aha. Solange es gespeichert ist, bin ich froh. So. Los, fallt um. Geht doch. Hier kommen wir wenigstens erstmal nicht zu nahe. So, fallt um und lasst mich hier durch. Einfach ignorieren. Dann holen wir noch einen Holzstock mit. Wo soll der jetzt sein? Hier irgendwo soll der sein. Aha. Oh, so you are alive. After all that commotion in the village, I expected to see you dead. But you're alive. Good. Trying to break into one of my huts was not a good idea. I think you realize this now. So, how did you end up in this living hell? Can you remember? No problem. It's the same for me. All a haze. I'm Kovac. Nice to meet you. Don't be alarmed by the get-up. Just a kind of protection, you know? I've been on these islands for several weeks. I know little about survival. So I built a simple shelter on a neighboring island. You look a little unprepared, but don't worry. Jump in my boat. I will teach you some basic rules of survival. You'll be dead for sure without them. No offense. Steige in Kovacs Boot und fahre für deine erste Überlebensmission zu einer Insel. Jump in my... Relax, I won't bite you. Just kidding. Wo ist das Boot von dir? Sagst du mir das noch? Hä? Verstehe ich jetzt nicht. Jump in my boat. I'll take you to my camp and show you the ropes. Relax, I won't bite you. Just kidding. Ich denke mal, wir sollen wieder zurück. Ich denke mal. Ich hoffe mal, dass der auch noch da ist. Und wir sehen es so langsam hell. Irgendwie aufheben. Kann immer noch nicht machen. Gut, mein Wecker sagt gerade, dass es jetzt mit der Folge erstmal wieder war. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich lade dann gleich danach die neue Folge auf. Und tschüss.